Bonjour à tous, alors aujourd'hui je suis avec mon amie allemande Natascha et je vais lui apprendre à faire des macarons. Hallo, ich bin heute mit Chloe und das ist meine französische Freundin und sie hat mir heute beigebracht, wie man Macarons backt. Pour faire des macarons, vous aurez besoin de 100 g de sucre glace, 80 g de poudre d'amande, 2 blancs d'œufs et 50 g de sucre en poudre. Für Macarons braucht ihr 100 g Puderzucker, 80 g gemahlene Mandeln, 2 Eiweiß und 50 g Zucker. En premier, passez les 100 g de sucre glace et les 80 g de poudre d'amande au tamis. Jetzt müsst ihr den Puderzucker und die gemahlenen Mandeln sieben. Der Puderzucker geht relativ schnell, bei den gemahlenen Mandeln müsst ihr ein wenig Geduld beweisen, aber ihr werdet sehen, auch das schafft ihr irgendwann. Battre les blancs en neige. Jetzt schlagt ihr die beiden Eier auf. Maintenant, vous pouvez ajouter le sucre et continuer de battre. Der Zucker wird hinzugefügt und das Ei wird so lange aufgeschlagen, bis es steif ist und ihr einen Stand habt. Maintenant, vous pouvez mélanger le premier mélange de sucre glace et de poudre d'amande avec le second mélange avec les œufs. Der Eischnee wird jetzt unter die Mandel-Puderzuckermischung gehoben. Es ist ein bisschen schwierig, es zusammen zu vermischen, ohne dass der Eischnee kaputt geht, aber Schritt für Schritt und langsames Umrühren hilft. Ensuite, nous avons séparé la pâte en deux pour mettre deux colorants différents, d'un côté du vert, d'un côté du rouge. An dieser Stelle haben wir den Teig in zwei Hälften geteilt, um ihn einmal in grün und in rot einzufärben. Ihr könnt natürlich die Farben aussuchen, die ihr haben wollt. Je mehr Lebensmittelfarbe ihr einfügt, desto kräftiger wird das Ergebnis. Ensuite, vous mettez la pâte obtenue dans une poche à douille et vous essayez de faire des ronds comme des macarons. Si vous n'avez pas de poche à douille, vous pouvez très bien le faire à la cuillère. Den Teig haben wir in Spritzbeutel gefüllt, um die Kreise kreisrund auf das Blech zu spritzen. Wenn ihr keinen Spritzbeutel habt, könnt ihr auch eine Tüte an einer Ecke aufschneiden und es damit aufs Blech schmieren. Ensuite, laissez reposer 10 minutes. Bevor die Macarons gebacken werden, müssen sie noch 10 Minuten ruhen. Maintenant, vous pouvez mettre vos macarons au four pendant 12 minutes à 145 degrés. Jetzt müssen die Macarons bei 145 Grad für 12 Minuten in den Ofen. Maintenant, on va passer à la ganache. Donc nous avons décidé de faire deux goûts différents pour les deux couleurs. Alors vous aurez besoin de 50 g de chocolat noir et de 50 g de chocolat blanc, puis de 20 cl de crème liquide qu'on partagera en deux, 10 cl puis 10 cl. Et enfin un peu d'arôme de vanille. Für die Creme haben wir uns für zwei verschiedene Geschmäcker entschieden, einmal dunkle Schokolade und einmal weiße Schokolade. Für die dunkle Schokolade braucht ihr 50 g dunkle Schokolade, die ihr mit 10 ml Schlagsahne schmelzt. Und bei der weißen Schokolade haben wir 50 g weiße Schokolade mit 10 ml Schlagsahne geschmolzen. Um dem Ganzen noch einen gewissen Vanillegeschmack zu verleihen, haben wir etwas Vanillepaste hineingefügt. Vous faites ensuite chauffer les deux préparations au bain-marie. Une fois que vos macarons sont prêts et que la ganache a refroidi, vous pouvez placer un peu de ganache entre deux macarons. Wenn die Ganache kalt ist, könnt ihr das auf das Macaron schmieren. Et voilà, les macarons sont prêts. J'espère que cette recette vous a plu et que vous avez réussi à faire vos macarons. N'hésitez pas à vous abonner pour suivre toutes mes vidéos. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht, Macarons zu backen und viel Spaß beim Nachbacken.